Willkommen zum Trainingsmodul, der richtige Umgang mit Zugangsdaten. Nach Abschluss dieser Einheit weißt du, welche Gefahren und Konsequenzen durch einen falschen Umgang mit Zugangsdaten und unsicheren Passwörtern möglich sind. Außerdem weißt du, wie du dich richtig im Umgang mit Zugangsdaten am Arbeitsplatz verhältst und wie du sichere Passwörter auswählst. Zudem bist du in der Lage, zusätzliche Maßnahmen zu ergreifen, um deine Zugangsdaten und Passwörter zu bewahren und somit dich, deine Patientinnen und Patienten und das Krankenhaus zu schützen. Die Gefahren durch falsches IT-Sicherheitsverhalten sind sehr hoch und können dazu führen, dass die Versorgung eingestellt werden muss oder sensible Daten veröffentlicht werden. Deswegen ist es wichtig, dass du deine Patientinnen und Patienten schützen kannst. Die Inhalte aus diesem Training werden dir dabei helfen, Kompetenzen aufzubauen, um deine Patientinnen und Patienten und ihre Privatsphäre zu schützen. Während du mit einigen deiner Kolleginnen und Kollegen am Frühstückstisch sitzt, hört ihr im Radio, dass ein Krankenhaus in eurer Region Opfer eines Cyberangriffs wurde. Laut dem Radiomoderator verschlüsselten die Angreifer das Krankenhausnetzwerk, sodass kein Zugriff mehr auf Patientendaten möglich ist und Behandlungsfälle sowie Notfälle auf umliegende Krankenhäuser verlegt werden müssen. Es wird davon ausgegangen, dass sich die Angreifer durch ein gehacktes Personalkonto langsam Zugang zu allen Systemen verschafft haben. Viele Menschen gehen mit ihren Zugangsdaten sehr unachtsam um, indem sie diese mit anderen Personen teilen oder Passwörter auswählen, die sehr einfach zu erraten sind. Dies ist eine Gefahr, da Zugangsdaten in den falschen Händen und insbesondere unsichere Passwörter ein häufiges Einfallstor für Angreifer sein können. Doch warum genau ist es gefährlich, seine Zugangsdaten zu teilen und unsichere Passwörter auszuwählen? Werden Zugangsdaten mit anderen Personen geteilt, so haben auch diese Personen Zugriff auf sämtliche Patientendaten und können diese versehentlich verändern oder löschen. Eine Veränderung ist dabei nicht leicht erkennbar, zum Beispiel, wenn die Medikation verändert wird. Gleichzeitig kann auch nicht zurückverfolgt werden, wer genau welche Änderungen vorgenommen hat. Teilen sich mehrere Menschen den gleichen Zugang, so steht hinter jedem Eintrag ein Name, auch wenn sich mehrere Personen hinter diesen Namen verbergen. Auch wenn das Vertrauen in die Kolleginnen und Kollegen groß ist, sollten Zugangsdaten nicht geteilt werden, um zukünftige Haftungsfragen zu vermeiden. Gleichzeitig ist es wichtig, sichere Passwörter auszuwählen, sodass Zugangsdaten durch Dritte nicht erraten werden können. Häufig ist es für Angreifer einfach, den Benutzernamen in einem Krankenhaus herauszufinden. Finden Angreifer auch das Passwort heraus, so haben sie die Möglichkeit, sich in Systeme einzuloggen und ganze Krankenhausnetzwerke lahmzulegen. Dadurch können Patientendaten gestohlen und die Patientenversorgung eingestellt werden. Aus diesem Grund ist es auch wichtig, dass du Passwörter nicht mehrfach nutzt. Denn wenn ein Passwort erraten wurde, dann ist es für Angreifer ein leichtes, das Passwort auch anderen Zugängen zuordnen zu können. Konkret bedeutet das, dass Zugangsdaten niemals geteilt werden dürfen und Passwörter geheim und sensibel behandelt werden müssen. Ein Krankenhausinformationssystem enthält viele sensiblen und vertraulichen Patientendaten, die nur für bestimmte Benutzergruppen freigegeben sind. Indem du dich richtig und informationssicher verhältst, schützt du die Vertraulichkeit und Integrität der Patientendaten und du leistest Gewähr, dass niemand unbefugt Zugriff auf die Daten erhält. Dabei spielen insbesondere Passwörter eine sehr wichtige Rolle. Leichte Passwörter sind häufig auch leicht zu knacken. Je länger und komplexer, desto schwieriger macht man es Kriminellen. Bei einem Hacking nutzen Cyberkriminelle Werkzeuge und Programme, die die gängigsten Wörterkombinationen, Zeichen und sogar ganze Wörterbücher auf einmal testen können und somit in Sekundenschnelle die Passwörter knacken. Deshalb ist es auch besonders wichtig, für jeden Account ein eigenes Passwort zu haben. Doch was genau macht ein sicheres Passwort aus? Zunächst ist es wichtig zu wissen, was ein unsicheres Passwort kennzeichnet. So sind Namen von Familienmitgliedern, Haustieren oder gar Geburtsdaten sowie Wörter aus dem Wörterbuch ungeeignet. Auch das einfache Setzen von Sonderzeichen hinter simplen Passwörtern ist nicht ausreichend. Grundsätzlich kann bei der Passwortsuche der Kreativität freien Lauf gelassen werden. Um die Sicherheit eines Passwortes zu erhöhen, gibt es zwei Strategien. Ein kürzeres, aber komplexes Passwort. Dieses sollte mindestens 8 Zeichen, aber gerne auch mehr, lang sein und mindestens 4 verschiedene Zeichenarten beinhalten. Groß- und Kleinbuchstaben, Zahlen und Sonderzeichen machen ein Passwort sicher. Die zweite Strategie ist ein längeres Passwort. Hier kann es dann auch weniger komplex ausfallen, sollte allerdings auch aus mindestens 25 Zeichen bestehen. Dann reichen auch 2 Zeichenarten wie beispielsweise Groß- und Kleinbuchstaben aus. Um sich ein Passwort zu merken, kann es sinnvoll sein, eine Hilfsstrategie zu nutzen.
Denn das Schlechteste, was du machen kannst, ist dein Passwort auf Notizzettel zu schreiben und auf deinen Bildschirm aufzukleben oder andere Personen zu bitten, sich das Passwort für dich zu merken. Eine Hilfsstrategie ist die folgende. Merke dir zum Beispiel einen Satz und nutze immer den ersten Buchstaben des Wortes als Teil deines Passwortes. Dabei kannst du auch versuchen, dir einen Satz zu merken, der auch Zahlen beinhaltet. Füge anschließend noch Sonderzeichen ein und schon hast du ein starkes Passwort. Es gibt auch weitere Maßnahmen, die du ergreifen kannst, um den Umgang mit Zugangsdaten und insbesondere Passwörtern zu verbessern. Als erstes kannst du deine Kolleginnen und Kollegen über die Gefahren durch das Teilen von Zugangsdaten aufklären und so mehr Bewusstsein im ganzen Krankenhaus schaffen. Außerdem kannst du einen Passwortmanager nutzen, wo du deine Zugangsdaten und Passwörter speichern kannst, da es sinnvoll ist, für jeden Zugang ein eigenes Passwort auszuwählen. Informiere dich auch bei der Informationssicherheitsabteilung deines Krankenhauses, welche weiteren Anforderungen und Richtlinien es in Bezug auf den Umgang mit Zugangsdaten und Passwörtern in deinem Krankenhaus gibt. Super! Du hast diese Einheit jetzt abgeschlossen. Du kannst das Wissen jetzt bei deiner Arbeit umsetzen. Dadurch steigerst du das Sicherheitsbewusstsein in der ganzen Einrichtung und du schützt dich, deine Patientinnen und Patienten und das gesamte Krankenhaus. Gut gemacht!